Stefan, heute mache ich ein Upside-Down-Feuer und zeige dir meine Messer. Aber vorher muss ich noch Rasen mähen. Los geht's. Jetzt heißt Feuer vorbereiten und ja, dann mache ich mal den Upside-Down-Feuer, zeig dir meine Messer und dann wird noch gegrillt. Die Decken nach unten. So, ich habe mal gerade die Messerkiste geholt und jetzt müssen wir noch ein bisschen Kleinholz machen. So, geschichtet wäre. Dann zünden wir das Ganze jetzt mal an. Jawohl, das Brett. So. So, und jetzt müssen wir schön warten, dass das bis runter brennt. Und dann würde ich sagen, können wir auch schon Fleisch auf den Grill legen. Ja, sorry Stefan, ich bin leider militanter Fleischesser. Das musst du jetzt leider ertragen. Beziehungsweise ich stelle dir in der Zeit die Messer vor.
Jo, Stefan, das darf man doch nicht vergessen. Ein schönes Feierabendbierchen jetzt hier. So, ich merke gerade, dass ich den Tisch voll vors Feuer gestellt habe. So passt doch. So, also die Messer zeige ich dir dann immer hier unten. Ja. Aber erstmal ein Brösterchen. Lecker. So. Dann fangen wir mal an mit der Messersammlung. Da hätte ich zum einen ein Hulterforce, müsste das HGK sein. Vor kurzem beim Lukas R. auf dem Kanal gewonnen. Super Messer, ist jetzt mein Gartenmesser oder Werkzeugmesser in der Werkstatt. Ja, dann, wo wir gerade bei diesen alten Messern sind, Bauhausmaurer sollte jeder haben. Das ist mein Gartenmesser. Dann hier sehr schönes Stück Feldkniven F1, wenn es um harten Messergebrauch draußen geht. Das Messer schlechthin. Dann geht es weiter mit diesem Messer hier. Ist ein Strider Klon, Fake, wie auch immer. Habe ich vom Flo zu einem Messerkauf dazu geschenkt bekommen. Hatte der Udo schon mal in der Hand und hat das quasi ein bisschen umgeschliffen. Gefällt mir sehr gut. Ist höllisch scharf, aber das sind ja alle Messer von ihm. Und ja, wie gesagt, da sind jetzt noch die alten Griffschalen drauf. Und das Messer werde ich mir umbauen und neue Griffschalen drauf und eine Keiligschale. Das wird quasi so mein erstes Messerbauprojekt. Auch wenn es nur die Griffschalen sind. Ja, dann geht's weiter. Auch schon oft in die Kamera gehalten. Mein Gerber Bear Grylls Survival Knife. Das erste Messer, was ich von meiner Frau geschenkt bekommen habe. Hat mir einen ideellen Wert. Zum benutzt wird es nicht mehr. Aber ich muss sagen, ich stehe auf Bear Grylls und von daher ist das in Ordnung. Dann haben wir hier, wenn das hier schon Low Budget ist, dann ist das hier Lowest Budget. Zwei Messer, beide mit einem skelettierten Griff. Recht klein. Auch irgendwo in China bestellt. Sollen Smith Wesson sein, keine Ahnung. Jedenfalls haben die beide jeweils nur €1 oder so gekostet. Das hier hat den Anschliff, einen Flachschliff auf der einen Seite und auf der anderen Seite ist es eben ganz flach gehalten. Ja, ja, habe ich mir irgendwann mal in China bestellt, aber wirklich genutzt habe ich die beiden nie. Dann kommen wir hier zu einem kleinen, das ist Elk Ridge. Marke weiß ich gar nicht mehr. Schöner kleiner Stachel. Als Backup auf Touren wirklich gut zu gebrauchen. 440C Stahl. Schön poliert, liegt klasse in der Hand. 3-Fingermesser. Ich mag das Teil. Ein weiteres Bear Grylls Messer. Hier das Paracord Messer. Auch ein Nachbau aus China, beziehungsweise gekauft auch in China. Habe hier die Paracord-Wicklung, die war vorher orange. Habe ich vor kurzem geändert auf dieses Sandtarn, nenne ich es mal. Ja, auch ein schicker kleiner Stachel. Hat was. Aber wird auch eher nicht gebraucht bei mir.
Nächstes Fixed. Hier von gewonnen beim Outdoor Heinz ein Meru-Messer, die Hausmarke von Globetrotter. Full Tang, vorne hier mit der Stahl, wie heißt das? Stahlbacken. Wirklich taugliches Messer. Hat auch hier ein Hohlschliff dran. Fingerguard. Ja, habt auch schon ein bisschen draußen dabei gehabt. Tut seine Sache. Und eine schöne Lederscheide dazu. So, das war's jetzt am Fixed. Machen wir mal weiter mit dem Klappern. Sanrenmo 710, 7010. Schöner Edelstahl, kleiner Taschenfolder. Cooles EDC-Messer. Bleiben wir gerade bei Sanrenmo. Dann haben wir hier noch das, vergesse ich jedes Mal wieder, das 707. Ähnlicher Aufbau, nur G10 Griffschalen. Ja, und das Messer habe ich wirklich sehr oft in meiner EDC-Rotation, weil es wirklich sehr leicht ist und ja, fürs Büro reicht's. Spielspaß ist da. Klasse Teil. So, Sanrenmo war's das. Dann hier ein Enlan. Das, die Klinge ist jetzt gerade noch verschmutzt. Enlan M07, auch ein schöner kleiner Stachel, ähnlich wie das Sanrenmo 707. Allerdings das hier kriegt man nicht so sehr zum Flippen. Das klappt nicht so recht. Die Klinge ist fest, aber wenn er flippen würde, wäre die Klinge, hätte sie Spiel. Weiter geht's mit einem Navy Messer, gewonnen beim Siki Pop damals, auch bei einem Giveaway oder bei einer Spendenaktion bei einer Spendenaktion genau. 440C Stahl ist halt das Spyderco Design, ein Spyderco Nachbau. Den Lock hier hinten flippt nicht, ne? Doch, man kriegt zum Flippen, das erste Mal, dass ich zum Flippen gekriegt habe. Na, ich krieg's nicht mehr hin. Ja, eher auch selten im Gebrauch, aber ein wirklich guter Schneider durch den Flachschliff. Ist man ja von Spyderco gewöhnt. Ja, dann geht es weiter hier mit dem Coastmesser, das ich von dir geschenkt bekommen habe. Ich halte es auch in Ehren. Ab und zu habe ich es in Benutzung. In meine EDC-Rotation kommt es nicht, dafür ist es mir ein bisschen zu groß und zu schwer. Dann haben wir hier das Böker Magnum Outdoor Cuisine 2. Ein wirklich cooles Messer, um Essen draußen zuzubereiten. Ja, das Feuer ist jetzt schon schön runtergebrannt. Ja, zwischendurch mal noch mal einen Schluck aus der Pulle. Sehr gut. Ja, noch ein bisschen Glut muss ich bilden, dann lege ich auf. Wo waren wir? Genau. Böker Magnum Outdoor Cuisine 2 oder 3, ich weiß es jetzt gerade gar nicht. Wie gesagt, macht Spaß, damit draußen Essen zuzubereiten. Bleiben wir noch kurz in China.
Da haben wir hier einmal das Ganzo 727 in der Tarnoptik. Digicamo mit dem mit dem Access Lock. Auch sehr schön. Dann auch ein anderes schönes Messer von Ganzo. Da habe ich mal ein anderes jetzt ganz neu bestellt. Hier haben wir das 738 in dieser wunderschönen Holzoptik. Auch sehr schön, aber auch zu groß für meine EDC-Rotation. Ja, das müssten jetzt soweit die Chinesen gewesen sein. Schieben wir mal kurz ein kleines Multitool dazwischen. Hier so ein Gerber Multitool mit einer kleinen Klinge, sehr scharf. Kann man hier an einem Schlüsselring dran befestigen. Hat hier noch einen Flaschenöffner. Dann hat es hier ein paar andere Tools noch dran. Wie gesagt, einen großen Schlitzschraubenzieher, einen angedeuteten Kreuzschlitz mit einer kleinen Nagelfeile und einen kleinen Schlitzschraubenzieher. Ja. Liegt bei mir zum Spielen im Wohnzimmer rum. Ja, und dann haben wir hier einen Nachbau von einem Medford Praetorian. Ein wirklich absoluter Klopper. Damit macht es echt Spaß, auf der Couch zu spielen. Klack. Da kommt Freude auf. Höllisch scharf, wirklich höllisch scharf. Das ist nur ein Nachbau. Den zum echten Medford wird es bei mir nie reichen. Also das ist es mir dann nicht wert, wenn ich sehe, was da teilweise für Preise aufgerufen werden von, weiß nicht, 1500 Euro. Nee, das ist mir echt zu viel. So, gehen wir nach Frankreich. Da haben wir einmal das Opinel Carbon Nummer 7. Ja, sollte jedem bekannt sein. Das war mein erstes Opinel. Allerdings muss ich hier noch mal ein bisschen nacharbeiten. Der Klingengang ist wirklich verdammt schwer. Sehr schwergängig. Und es steht katastrophal. Mal gucken, was ich da machen kann. Aber ich glaube, die Klinge hat auch einen leichte Krümmung. Ja, und dann haben wir hier ein weiteres Opinel. Eins in Inox. Die Nummer 8. Auch vom Auto Heinz. Da wurde das Messer in Leinöl frittiert. Schönes Teil. So, bevor wir jetzt gleich in die Schweiz gehen, bleiben wir noch kurz in Deutschland. Hier von Pumatech. Ein sehr schöner Gentleman Folder, würde ich mal sagen. Komplett in Edelstahl gehalten. Überall alle Kanten abgerundet. Hier stört wirklich nichts in der Hand. Liegt sehr gut. Ein schönes Sonntagmesser. So, dann gehen wir jetzt in die Schweiz. Da fangen wir mit Wenger an, die es nicht mehr gibt. Von Victorinox gekauft. Das Wenger Blackout 63 ST. Der Klaus L. Müller hat es gezeigt und ich habe es mir dann auch noch direkt besorgt. Ein wirklich schönes Messer. Hatte ich jetzt auf unserer Irlandreise ja dabei. Alles dran, was man so für den Alltag unterwegs braucht. Ja, dann kommen wir zu den Schweizern. Das älteste Schweizer, das ich habe, wohl nein, das ist auch ein Wenger. Also, das ist das älteste Schweizer, was ich habe, ja. Modellname ist mir jetzt gerade hier nicht bekannt. Hat aber hier einen schönen Dosenöffner dran. Kleber.
taugliche Klinge. Allerdings habe ich da als Kind wohl mal mit Feuerzeug hantiert und die ist jetzt hier angelaufen. Eine Säge. Und da hinten haben wir noch ein Nagelwerkzeug. Auf der Rückseite haben wir Korkenzieher und eine Ahle, wobei das ist nur eine Stechahle, scharf ist die nicht. So, mal eben schnell das Fleisch aufgelegt. Ja, wo waren wir stehen geblieben? Genau, bei den Schweizer sind wir schon. Wenger haben wir jetzt durch. Kommen wir jetzt zu Victorinox. Auch ein Messer, was ich mir in meiner Kindheit gekauft habe. Das Bundeswehrmesser von Victorinox mit der Klinge und hier unter der Abdeckung die sehr taugliche Säge mit vorne noch einem Dosenöffner dran. Es ist nur ein Kapselheber. Wirklich schweinescharf. Mit der Klinge habe ich mir auch schon mal übel in den Finger, mit der Säge übel in den Finger geschnitten. War kein Spaß. Ja, ansonsten noch eine Bohr- und Stechahle. Die ist halt im Gegensatz zu Wenger wirklich scharf. Und dann Korkenzieher. Gut, warum man den bei der Bundeswehr braucht, weiß ich nicht. Dann das zweite Victorinox in meiner Sammlung, ganz neu, das Victorinox Alox Pioneer mit Klinge, Schraubenzieher, Kapselheber, ein Dosenöffner. Und der Bohr- und Stechahle. Cooles Teil. Ja, das ist wie gesagt hier der Großteil, oder eigentlich meine komplette Sammlung. Was aktuell jetzt gerade nicht da ist, ist das Manly Patriot. Das war bis gestern beim Stony und sollte jetzt auf einem Weg sein zu einem anderen YouTuber. Das ist ja, da habe ich ja gerade ein kleines Passaround am Laufen. Ja, wo alle diese Messer hier weit unter 100 kosten. Ich meine sogar, wir hätten hier sogar alle Messer, die unter 50 Euro sind, liegen. Das teuerste dürfte hier wirklich fast das Berghüls gewesen sein. Das war ein Originales, das meine Frau mir gekauft hat. Ansonsten wirklich, ja, hier das Fake News ist teurer. Ansonsten aber alle auch unter 50 Euro. Das absolute Sahnestück meiner Sammlung, das Victorinox Pioneer Damast Alox Limited Edition 2016. Ein wirklich wunderschönes Messer. Ich lasse es jetzt mal drin, weil ich jetzt dreckige Hände habe. Ein wirklich schönes Messer, ein absolutes Vitrinenstück. War natürlich nicht ganz billig, aber ich
fand so geil, ich muss direkt haben. Und habe sogar noch eins zum normalen Preis ergattern können. Ja, schnell wieder weg damit, dass keine Asche drauf liegt. Ja, und lange mein Fleisch jetzt hier noch gerade fertig wird, packe ich mal wieder hier ein. Ja, Stefan, mein Essen ist jetzt gleich fertig. Dann stoße ich auf dich und deine über 9000 Abonnenten an. Mach weiter so mit deinem Kanal. Ich schaue mir deine Videos immer sehr gerne an. Mach's gut, bis bald und ciao.